Hallo Zuschauer, Dark Age of Camelot Veteranen, Camelot Unchained Neulinge. Nein, das ist jetzt kein Let's Play Dark Age of Camelot, auch wenn es echt schön wäre und das Intro vielleicht den Anschein macht. Nein, es ist unsere neue Webserie mit dem Titel Road to Camelot Unchained hier bei uns auf Elodingens. Damit ihr jetzt nicht nur durch diesen Kult-Sound auf diese Folge eingestimmt werdet, denn es geht in dieser Folge um Dark Age of Camelot, zeige ich euch noch ein paar Screenshots, während ich das erzähle, was ich euch erzählen will. Und zwar erstmal, was euch bei mir erwartet. In dieser Webseries will ich also in regelmäßigen Abständen Infos über das Spiel Camelot Unchained geben und so die Leute, die vielleicht nicht die Kickstarter-Kampagne unterstützt haben, auf dem Laufenden halten, wie der aktuelle Stand der Entwicklung ist. Das Ganze soll dann auch nicht nur für die DAOG-Veteranen eine Informationsquelle sein, sondern auch für neue Spieler, die sich gerade erst mit diesem Spielprinzip anfreunden oder noch Fragen dazu haben. Und genau aus dem Grund brauche ich eure Hilfe aus der Community. Eure Fragen, eure Anmerkungen, Verbesserungsvorschläge, konstruktive Kritik ist hier jederzeit gern gesehen und auch erwünscht. Und jetzt zurück zum Thema dieser Folge, nämlich zu Dark Age of Camelot. Ich werde nämlich innerhalb dieser Webseries immer wieder Rückbezug nehmen auf dieses Spiel und finde es deswegen so wichtig, jetzt mal zumindest das Grundprinzip des RVRs hier innerhalb der nächsten, sagen wir mal, 5 bis 7 Minuten zu klären. Damit man sich auch mal angucken kann, was ich unter RVR bzw. PvP, Reich gegen Reich, Rumgammeln in den Grenzgebieten verstehe, habe ich mal in meinem Archiv gekramt und ein Video rausgesucht, das tatsächlich ich selbst aufgenommen habe. Das sieht man also meinen Charakter rumflitzen. Und falls ihr euch wundert, was ich da gerade mache, ich habe eine Heilerin gespielt. Wichtig ist noch zu erwähnen, Entschuldigung für die Qualität dieses Videos. Das war damals so. Das Video ist von 2006, also schwelgt mit mir in Nostalgie. So, und jetzt sind wir auch schon mittendrin in dem Beispielvideo, das ich euch rausgesucht habe. Das ist jetzt ein Kampf, der aus unserer aktiven RVR-Zeit entstanden ist. Und ich sage wir, weil ich mir noch jemanden dazugeholt habe, der mir ein wenig Hilfestellung, ein bisschen Backup gibt bei dem, was ich hier erzählen will. Nicht, dass mir irgendwann mal die Worte ausgehen. Und das ist der Nelson. Hallo! Jo, hallo. Du spielst in dem Kampf mit. Erinnerst du dich noch? Jo, sicher, ja. Ich spiele den Bersi. Ja, wie ja primär eigentlich immer von mir gespielt. Ja, den sogenannten Assist-Lead, da hat man mich kurz gesehen. Ja, und primär hat mich eigentlich immer das 8 gegen 8 gereizt, weil man nie wusste, wo dann halt jetzt dann primär der Ink ist. Man läuft irgendwo hin, aus jeder Ecke kann halt jederzeit ein Achter kommen oder auch mehr. Ja, es ist ein sehr schnelles, taktisches Spiel und das ist so das, was das RVR und DAOG für mich eigentlich ausgemacht hat. Und ich muss noch dazu sagen, die Gruppengröße ist auf 8 begrenzt gewesen. Das ist nicht so, wie man jetzt vielleicht aus WoW kennt, mit 5 Leuten. Nein, es sind immer 8 Leute gewesen. So eine Gruppenzusammenstellung bestand eigentlich hauptsächlich aus 2 Heilklassen, einer Klasse, die CC setzen kann, wo wir gleich im nächsten Thema sind. Ja, es ist halt ein Unterschied, weil halt also es ist zum Beispiel in WoW ist es so, man hat Paladin und Paladin bei Horde und Allianz. In diesem Spiel ist es nicht so. Es gibt unterschiedliche Klassen und unterschiedliche Rassen in jedem Reich. Alle Fähigkeiten sind im Grunde vorhanden, aber trotzdem ist es anders, wenn man zum Beispiel Albion oder Midgard spielt. Und in diesem Fall ist gerade der Nelson tot umgefallen. Ja, ich erinnere mich noch sehr gut daran, das wird auch nicht das letzte Mal gewesen sein. An dem RVR, speziell in DAOG, ist halt das Schöne, es gibt halt 3 verschiedene Reiche und auch dann innerhalb dieser Reiche unglaublich viele Möglichkeiten, Gruppensetups zu bauen. Also man ist nicht beschränkt auf bestimmte Klassen, die man jetzt unbedingt dabei haben muss, ja, außer jetzt Heilerklassen und Klassen, die in irgendeiner Art und Weise CC, also Crowd Control halt, in den Kampf mit reinwerfen können.
Ja, man kann wirklich man hat sehr, sehr viele verschiedene Varianten, Möglichkeiten zu spielen. Und deswegen ist es halt auch ja, immer wieder etwas Neues. Ja, also man kann gegen zig verschiedene Gegner spielen, ja, Gruppen mit unglaublich vielen Variationsmöglichkeiten. Ja, und das macht das Spiel halt auch so interessant. Und du hast das Stichwort Crowd Control erwähnt. Jetzt sieht man gerade, wie ich so kleine Zs über den Kopf habe. Das ist in dem Fall ein Metz gewesen. Dieser Metz macht einen bewegungsunfähig bis zu dem Zeitpunkt, wo man wieder Schaden bekommt. Und man kann den Metz auch aufheben, was man jetzt gerade schön versucht. Ich versuche verzweifelt den Ori, den zweiten Heiler in der Gruppe. Man sollte vielleicht erwähnen, dass wir in dem Fall mit 3 Heilern gespielt haben, was eher unüblich ist, aber es ziemlich gut funktioniert hat an dem Abend. Ja, allerdings, ja, da haben sich dann gerade hier die Tankgruppen ordentlich die Zähne ausgebissen. Ja, es war halt gerade zu dem Zeitpunkt war es so, dass die Gruppenaufstellung eher sehr, sehr tanklastig gewesen ist. Ja, das heißt, man hat mit wenig bis gar keinem Caster gespielt und primär Tanks. Ja, und dann ja, hat man mit den Tanks halt einen Assist-Train aufgebaut. Ja, das heißt, ja, die Tanks haben sich gegenseitig unterstützt, ja, haben alle auf dasselbe Ziel gehauen, um dieses Ziel halt möglichst schnell zu töten. Das war so die damalige Spielweise, die ja recht verbreitet und auch üblich gewesen ist. Ja, und da hatten wir natürlich dann auch einen kleinen Vorteil von Midgard-Seite her. Erstmal konnten wir mit 3 Heilern spielen, was uns einen Vorteil gebracht hat, und zum anderen haben wir auch im Prinzip eigentlich auch die stärkeren Tanks gehabt. Ja, das heißt mehr Schaden. Ja, der Berserker hat sehr, sehr viel Schaden gemacht. Ja, und da hatten wir eigentlich recht gute Karten. Ja, wobei der Kampf hier auch ja, ziemlich lange dauert. Ja, das ist bei Tankgruppen dann damals auch üblich gewesen. Ja, das ist auch eine sehr, sehr starke Gruppe gewesen. Ja, macht den Kampf dann natürlich auch sehr, sehr interessant. Das ist es, das ist es. Diese Art von PvP macht das Kämpfen interessant, macht das Spiel interessant und auch ja, die Art und Weise halt, wie man miteinander interagiert. Man muss aufpassen, wo man sich am besten hinstellt. Die Heiler sollten abseits stehen, die können sich jetzt schlecht in dieses Gewusel da hinten reinstellen zum Beispiel. Auch wenn mal jemand gestorben ist, kann man den relativ schnell wieder auf die Beine stellen, wenn man entweder seinen Instant-Reds benutzt, zumindest als Heiler, oder sich irgendwo abseits hinstellt und einen Cast-Reds mit einer bestimmten Cast-Zeit durchbringt. Und das Video macht jetzt einen Übergang zu nochmal einem Kampf mit der gleichen Gruppe, die wir eben schon gesehen haben, nur jetzt an einem anderen Punkt im Gebiet, nämlich mitten auf Agramon und natürlich zu einer anderen Tageszeit. Wie ihr seht, es gibt noch einen Tag-Nacht-Wechsel, jetzt ist es hell. Den Rest des Videos wollen wir jetzt noch dazu nutzen, um den letzten Punkt auf meinem Spickzettel abzuarbeiten, nämlich Motivation Endgame steht da. Und wenn man bedenkt, dass man das Spiel oder ich das Spiel und einige meiner Freunde dieses Spiel jetzt bestimmt schon fast 10 Jahre gespielt haben, ist diese Motivation ein wahnsinnig großer Faktor, dass man da am Ball geblieben ist. Wie war das denn für dich so? Ja, für mich war das auch genauso. Das Schöne daran ist halt, dass man durch das Spielen in dem Reichsgebiet halt auch immer Reichspunkte bekommt, bei jedem Gegner, den man halt tötet. Und dadurch entwickelt man nicht nur seinen Char, sondern auch sich selbst. Ja, weil das Schöne daran ist, man weiß nie, was kommt. Ja, man weiß nie, wo jetzt wirklich explizit die Feinde sind. Es können nur 8 sein, es können auch richtig viele sein. Und das hat halt mit den Reiz auch ausgemacht. Ja, dieses Ungewisse, ja, auch ob, selbst wenn man jetzt hier, wie hier im Video zu sehen ist, man einen schönen Kampf Gruppe gegen Gruppe hat, man weiß nie, ob jetzt hinterm Hügel auf einmal noch eine Gruppe auftaucht und dann sich in diesen Kampf mit einmischt. Was halt auch schön zu sehen ist halt, dass man, je länger man spielt und je länger man RVR macht, seinen Char weiterentwickeln kann, Reichsränge aufsteigt und dadurch halt an der Char erst richtig stark wird. Ich kann dir da nur zustimmen, mir ging es da ähnlich.
Aber bei mir war es auch noch der Fun-Faktor, der mit reingespielt hat. Man hatte eine Gilde, man hat sich getroffen. Manchmal hat man auch einen festen Stamm von 8 Leuten gehabt, die immer regelmäßig miteinander gespielt haben. Und das hat auch jede Menge Spaß gemacht. Natürlich hat man übers TS kommuniziert, um sich während dem Kampf abzusprechen. Anders wäre es überhaupt nicht gegangen, wenn man gewisse Ziele hat, die man erreichen will. Und das war einfach die Möglichkeit, mit Leuten zu interagieren und Spaß zu haben. Ja, und das geht ja dann auch reichsübergreifend so, wie man jetzt hier zum Beispiel in dieser Szene sehen kann. Ist es so, dass sich dort jetzt eine zweite Gruppe von dem gegnerischen Realm, gegen das wir gerade kämpfen, einmischt. Ja, und hier jetzt zu sehen, dass sich die Gruppe halt rauszieht. Einfach deswegen, weil weil es auch viele Leute gegeben hat, die nicht darauf aus waren, einfach nur maximale RPs zu bekommen, ja, Reichspunkte für die getöteten Gegner, sondern es gab halt auch einen gewissen Ehrenkodex. Und diese Gruppe hat sich in diesen Kampf mit eingemischt. Dadurch, dass sich halt die gegnerische Gruppe, gegen die wir vorher gekämpft haben, rausgezogen hat, konnten wir dann letztendlich auch noch überleben. Und da wir jetzt zum Ende von unserem Video kommen, möchte ich nochmal ein ganz kurzes Fazit ziehen. Für mich persönlich war das PvP in Dark unerreicht und ich hoffe, dass Camelot Unchained da anknüpfen wird. Wie siehst du das? Ich sehe das ganz genauso. Ja, also ich verspreche mir da eine ganze Menge drauf, ja, und hoffe wirklich, dass das PvP ähnlich spannend wird und ähnlich abwechslungsreich wie Dark Age of Camelot. Nelson, ich bedanke mich ganz herzlich, dass du hier mitgemacht hast. Ja, gerne, immer wieder gerne. Und ich bedanke mich fürs Zuschauen bei euch und erinnere nochmal an den Aufruf an die Community. Kommentiert, wenn ihr Fragen habt, teilt die Videos mit euren damaligen Dark Age Freunden. Wenn ihr noch mit eurer Gilde vernetzt seid, gebt es weiter, dass es einen Nachfolger zu Dark Age of Camelot geben wird. Und wir hoffen mal alle gemeinsam, dass es ein großartiges Spiel sein wird. Und in diesem Sinne freue ich mich auf die nächste Folge Road to Camelot Unchained. Macht's gut, eure Snoop.